Chibi vu Stesel as Spezialist an der Entwicklung an der Produktion von Komponenten für die Automobilindustrie. Ja. Auch Motorentechnik geht weiter, erfreut immer mehr noch performanten und intelligente Lösungen. Der Blue-By-Heizer als neuesten Entwicklung, die wir auf dem Markt bräuchten. Wenn ihr nach der Kapo von Ihrem Auto guckt, da seht ihr eine ganze Reihe von Leitungen an elektromechanische Komponenten. An eng von diesen Komponenten ist der Blow-by-Heizer. Das ist also eine kleine Heizung. Und was die möchte, ist, sie verhindert am Anfang die Eisbildung an einem Rohr, der vom Motor zurück an den Allaskanal geht. Und das Problem ist eben, dass, wenn sich da Eis bildet bei kalten Temperaturen, dass das Eis sich lesen kann und dann an den Turbolader oder an den Motor geht und durch Schut riecht. Und das genau verhindert eben diesen Heizer. Und das ist ein ganz kleiner Komponent, aber ist aber ganz wichtig für die Langlebigkeit des Motors zu garantieren. Es wird gerne gesagt an kalte Regionen wie Nordeuropa, China oder auch Nordamerika. On a dû être, on va dire, innovatif au niveau de la production de la pièce. Donc c'est pour ça qu'on a au niveau de l'injection, donc on a intégré un élément de chargement automatique, donc qui nous permet d'avoir un système complètement autonome pour le surmoulage du tube métallique avec le corps plastique. Et par la suite, donc, cet élément est transféré sur une ligne d'assemblage, donc, sur lequel donc, là, l'opératrice vient charger les différents composants. Et donc, le process suit son chemin sur la table de montage, donc, sur lesquelles on va faire toutes les opérations d'assemblage, de contrôle et de timbrage final qui nous permet de garantir une traçabilité aussi au niveau de la pièce. Wir haben 2015 eine komplett neue Entwicklung von diesem Stück angelegt. Und das hat uns erlaubt, ungefähr ein Drittel am Gewicht und 40% an den Komponenten zu spüren, die da dran gehen. Das Ganze ist auch mit Patenten aufgedeckt. Und das erlaubt uns, ein Produkt zu offerieren, das viel mehr leichter, kompakt ist, ökonomisch, aber gleichzeitig auch vielseitig einsetzbar, zum Beispiel auf Benzins- und Dieselmotoren an der ganzen Welt. Dans notre laboratoire, donc, on a fait un test qui s'appelle c'est le temps de réponse. Donc, c'est ce qui nous permet de vérifier qu'on respecte bien l'exigence de réchauffage définie par le client. Bon, pour l'exemple, là, donc, on a un temps de réponse de 3 minutes pour passer de moins 40 degrés à plus 5 degrés. Wir rechnen damit, dass wir 2019 über 500.000 Fertigstecker produzieren. Und das wird hauptsächlich für den amerikanischen und den asiatischen Markt sein. Und das hilft uns auch, den Standort zu Lützelburg zu konsolidieren.